Willkommen zu einem Freundschaftsspiel. Von mir, Silverlight und dem Simon 2! Yo! Ja. Und, Wir fangen. Ich bin Italien. Und ich bin Mexiko, weil ich halb Mexikaner. Und ich bin halb Italiener. Das ist noch wichtig. Shit. Ich hoffe, die sagen natürlich den richtigen Namen nicht. Ja. Musst du noch aktivieren. Welches ist das? Drei? Shit. Ich weiß es nicht. Hm. Teil? Ja, richtig! Was ist ich das hier? Ich bin blau. Also, An meinem FIFA spielt es übrigens so eine komische Störung, so dass es du musst bereit drücken. Ah ja, stimmt. Das Namen komisch sind, zum Beispiel heisst mein Stürmer John Henry und eigentlich sollte es der Javier Hernandez sein. Also, ich weiß auch nicht, warum. Und zum Beispiel der Goalie von mir hat gar keinen Namen. Oder? Ah ja, shit. Egal. Starten wir einfach. Wir Wir wissen ja eh nicht, wer starten. im anderen Team ist. Ja, viel Spaß und so weiter. Das wär's nicht über den Und wir hoffen natürlich, nicht auszurasten und dass es nicht so leer wird. Also, Kommt schon gut. Wir heißen Sie herzlich willkommen. Von uns kriegen Sie Ah, aufstellen. Er hätte es doch einmal sein. Das ist noch interessant. Ja. Also Italien fängt an. Mit, ja, wirklich keine Ahnung, wer das ist. Leichte Nein. Aufgaben, mittelschwere Aufgaben, ganz schwierige Aufgaben. So Und ich spielen. heute an. Nein, wir nicht, nicht an. Ah, So logisch. Ah, genau, das ist FIFA. FIFA vor der Win. Aber ich würde die Jungs Also ich bin der grösste Pro, was es gibt. Niemand hat eine Chance mehr und ja, die werden es schon noch sehen. Wobei, ich habe eine recht schlechte Verteidigung, weil ich jetzt nicht. Nein, wir schon wieder nicht machen bei mir noch nie spielen. Jetzt schiesst er. Ja, nur weil ich vorher noch schiessen wollte. Also, das zählt das erste Goal. Ja, mit dem Mr. Namenlos und dafür 6. Der ist 18. LOL! Hat 18. Oh! Verdammt. Der Hernandez, Nein, der Henry. Alias John Henry oder was auch immer. Wir sind nicht unfair. Wir sind nicht unfair, du bist so unfair. FIFA ist so unfair. Wir zeigen die Wiederholungen, ja, weil es Nein, die Fouls zeigen. Fouls. Also für die, Wir halt. Kassieren, wir Foul nicht. Egal. Denk aber dran, nicht mehr als 4 rote haben. Ich hab keine Rote, übrigens. Hey, der Schöne Studio Balleroberung. hat schön gelebt. Aber ich finde es nicht mehr. Also ich weiß auch nicht, wie es leckt. Oh Mann. Kopf auf dem Bild. Ja, stirb! Ey! Ich hasse ihn. Ja! Chiellini! Das weiß ich. Chiellini. Ey, was? Bist du Montolivo? Wer hat, ah, das ist der Balotelli, das ist Hey, nicht so rassistisch. gar nicht. Nee! Ist so ein Rassist, lässt mich Balotelli. So, Oli Ochoa. Nein. Der spielt im letzten Frankreich, glaube Ja, der Balotelli, der spielt jetzt bei City und ist der Meister geworden und hat recht viel Gold geschossen. ich. Das hat wieder mal ein paar schlimmer, ein paar Skandal. Ja, das gehört zum Fußball. Das gehört zu Im Balotelli. Und es gibt kein Penalty und kein Goal. Ganz klar. Danke vielmals. Dos Santos. Silverlight für die Das ist Gänse. Geschenke. Scheiße. Nein. Schneid es da raus. Oh, der Schuss ist noch. Uff, so anschauen. Erster Schuss von Simon 2. Genau. Im Grugu haben wir es ja rausgeschnitten. Kupfahrt. Ja, wir sagen den Namen. Nein. Nein, so. Hey. Schau dir Kupfahrt 20 Mal an. Wir schreiben den Aber Namen das Geistgespräch. Das Geistgespräch, das müssen wir unbedingt schauen, das ist hochprofessionell. Nein, also. Ein wunderschönes Komm. Zuspiel. Dürfen wir so ironisch sein, kann man alle drei. Spitzenmäßige Just. Also die Chance. Just for fun, for the win! Oh, okay. Klar. Hey! So heisst Ich hasse den. Da könnte was draus werden. Ah, eben, wie gesagt, ich bin der Pro. Die Pros, ich mache immer alles selber. Wir schauen das epische Goal und die gehen noch in die Hand rein. Der Dos Santos. Joe, der spielt bei Tottenham. Also, so Das ist der Dos Santos. Ja, er Nein. heisst ja komisch. Aber, Der ja, das ist schon. Und er hat's in die Tat Der sieht aber ganz komisch aus, wenn er ganz Ja, in FIFA gesehen auch. Zum Beispiel der Aktor. Ja, der sieht aus Aber das ist nur. wie der Rocker. Also, wie ich weiss es. Aber sieht ja auch echt nicht herrlich aus. De Rossi. Nein, komm, lass uns professionell sein. Balotelli. Sonst liegt nie bei dir. Ja, der Mit dem Pass kommt. Flügel spielen und... Nein! Ich hab nicht das gesehen, was gemacht Und er hat es haben. abgefangen. Das erste Nein! Jetzt! Goal! Balotelli vielleicht? Ja! Ich glaube schon. Ja, es ist... Der Beste. Ich meine, wer sollte... Hast du gemerkt? Wir haben die gleiche Flagge. Sie kriegen es um die Ja, Nur, aber dass zuerst ich noch... hatte. zurück. Ja. Episches Goal, so technisch perfekt. Ja. Perfekter Kopfball. Vielleicht hören wir den Kommentar Ja, jetzt. wieso zeigen sie es jetzt dreimal? Meine gar nicht mehr. Ja, weil meins so schön war. Er hat zuerst ganz stark verkackt. Okay. Okay. Komm. Ah, nee. Das mache ich eh schon nie. Namenlos. Nein. Das ist ein guter Platz vom Herrn Namen. Jeder kann ihn haben. Ihren Namenlos. Und die hat so besetzt Und halten. schon kriegt er den Ball. Ein gutes Stellung. Genau. Sind sie nicht durchgekommen gegen den Block. Ja! Der Buffon! Der Buffon! Buffon, wie alt ist der eigentlich? 35? Ja, Er ist aber so aus. Eckball. nicht so wie der Metis. Hat der nichts mit dem zu tun, aber egal. Doch, der ist auch alt, aber schlecht. Nein, der ist nicht alt. Doch. Der ist etwa 27 oder so. Ja, aber er benimmt sich alt. Oder er läuft alt. Ja, ist ja für dich der technisch stärkste. Ja, das ist technisch überragend. Genau wie der Nähe VB. Ja, er treibt auch immer den Messi Der aus. Weskavatsch letztes Spiel. Ja, das hat der Der Weskavatsch? Also, nein, komm, kennt den. So eingestellt. IB Innenverteidiger von Luzern gekauft, für weiss nicht wie viel Geld. So, da bin ich mir Jetzt sicher. nicht mehr so einen starken Foul. Oh, das ist fies! Und ist da haben wir so ein schönes Goal von Namlo! Ey, der Namenlos ist echt ein Cheater! Das ist echt, du bist echt Cheater! Also, ja, ich bin glaub, das ich. ist der Guardado. Spielt in Ja. Real Sociedad. Wiederholung Nummer 1 gezeigt. Ja, weil das Goal von Italien ist echt schöner gewesen, das nie gemacht. Ja. Nein. Sie sind auch schön gewesen, aber es ist Italien, das zeigt mir. Erzählen, dass du auch mal FIFA gehabt hast, auf der Xbox. Nein, das erzähle ich nicht. Also ich hab's mal gehabt und dann hat es mich angefangen. Also angeschissen. Ah, geschissen. Er hat es verfolgt. Das ist fies gewesen. Das ist auch nicht. Das Das ist Das ist ein... Das hasse ich und darum habe ich es einfach verkauft. Was ist das wieder gewesen? Gar nicht das wollen machen. So sieht ein Pass aus. Also in Verteidigung bin ich einfach der Beste. Und... Ah! 4. Nein. Auf den Chicharito. Nein. Ja, aber du Das ist doch der Bester Spieler beim Manu. Ja, Das ist ja. eigentlich der einzige Grund, weil, Mensch. warum das in Man United Ja, mit dem- eigentlich. Aber jetzt nicht. Mit dem Ey, nächsten das ist so unfair! Wie machst du mit so Schlenzer Fake? Das Schlenzer Ja, Nein, Ja. Vielleicht schaffe ich noch das Goal. Ich muss halt ein Goal geben. vielleicht gebe ich dir noch das Ehrengoal. Nein, das ist unfair. Das ist übrigens erst die erste Halbzeit. Jetzt du noch einmal an. Ja, das ist... Nein, fast. Und ja, super. Jetzt der Buffon mit dem Solo-Lauf. Ja, Nein. leider nicht. Leider nein. Okay, jetzt muss ich denken, ich muss sparen. Gut gemacht. Das ist technisch überragend. Einwurf jetzt. Namenlos. Aber hast du gemerkt, sie hat sich eine jüngere Mannschaft. Etwa die jüngste seit 100 Jahren. Ja, nicht so im Lippi. Der Lippi ist so ein... Ja, wo er, sie sind ja Meister, Weltmeister geworden mit ihm, aber dann waren sie noch gut gewesen. Und dann 2010 hat Lippi nicht. Guter Pass übrigens. Ja, ich habe nicht gewusst, dass der technisch so Minderwertigkeitskomplex hat. Das unterschreibe ich. Nein! Guck mal, das war eine 4 gegen 4 Situation gewesen. Und alle freuen sich. Niemand freut sich. Gewinnen. Ich glaube, so viele Fassungen. Das ist aber auch Ja, es ist heim. Also es ist die Statistik. Du hast sogar noch mehr Ballbesitz gehabt. Ja, weil du jetzt nicht denkst. Ja, nur die individuelle Klasse. Und die Haus mit der Mannschaft. Du bist ja so Ich verliere schlecht viel Spieler. mit der Mannschaft. Die zweite Halbzeit Ja, wirklich nicht so gute Spieler. Oh! Was für ein Traumpass! Und, Goal! Jawohl! weißt du zufällig der Name von dem? AA heisst er. Das stimmt sogar. Ja, Ja, immer die ersten zwei. das weiß ich nicht. Antonini kann das sein? Ambrosini? Nein, nein, der ist doch Massen. Ja, Kannst du das weiß ich. überspringen? Ja, sorry. Ja, zwei Goal schon. Das ist ein neuer Rekord. Ja, das ist nur so. Ja, aber das ist noch ein bisschen einfach. Das ist zu zweit nicht. Kennst du echt so Tricks? Ah, lass. Ja, das hat mir eh nicht gesagt, so Rock. Ja, stimmt. IB hat natürlich in 10 IB hat neuen Rekord. Und zwar haben sie in 10 Spielen hintereinander immer ein Offside-Goal geschossen. Wo nicht zählt. Und meistens wäre es eigentlich korrekt. Ich glaube 6 von 8 Mal, wenn ich bin. Eckball übrigens verschwendet. Ja, das ist super gewesen, oder? Hast du eigentlich gewusst, dass so gleich heisst ist wie ein Windows-Programm? Nein. Doch, das stimmt. Aha, ja. Bei mir ist nämlich einmal Das habe ich alles extra gemacht. Und so. Ah ja, wegen dem ist du unbedingt. Ich weiß gar nicht, was für ein Windows-Programm. Aber ich Bei mir ist plötzlich nämlich gekommen, glaube mir auch. Eigentlich. Ich dachte, das ist wollen sie Silverlight installieren. Hey, das ist falsch. Das ist nicht. Doch, in FIFA ist das immer. Jetzt kommt, ist der Pirlo mit seinem goldigen Freistoß. Ins Glück. Bring mich Ui, das ist nicht schlecht. Ins Goal. Ja. Und das ist der Vorschussfehler, hat einen Pass gegeben und das wäre Goal gewesen für Abschluss. Alles gleichzeitig. Gut, seht ihr jetzt die Drohnen. Also, ich versuche es natürlich. Nee, also er sagt, stimmt nicht, stimmt, er ist nämlich ober der Scheibe. Damn! Das wäre eigentlich... Voll daneben und ein riesen. Ja. Okay, schon wieder ein riesen. Okay, vielleicht nicht so hin und her. Kopfballduell mit dem Ja, King. bei mir Pro. geht das einfach nicht. Okay. Ah, was ist das? Ah, du hast so eine gute Verteidigung. Der Marquez ist der Einzige, der hat mal bei Barca gespielt. Und das macht er richtig gut. Nein! Valentin. Aber er kann den Ball nicht festhalten. Nein! Mann. So, Barca-Lange. Nein, das regt so auf, Alter. Ja, das ist eine coole Verteidigung von Italien. Und schon wieder... Was passiert? Es ist schon wieder ein wahnsinnig guter, langer Ball, leider nicht. Sehr gutes Spiel. Ja. So. Ja, es gibt Goal. Was? Oh Mann. Die Niederlage von Italien. Und? Nein! Klares Foul natürlich. Ey, was hast du, der Robin oder was? Der Robin. Der Robin, wir wissen nicht. Der schießt ja der Leute. 80, das ist Mit dem Nuri, der ist gut. Nuri. Ah, das ist schon mal. Ah, der brennt. Ja. Also, wenn ich den jetzt nicht will, Geschissen. Brûlé! Kultfigur von Italien eigentlich. Der Buffon ist eine Kultfigur. Finde ich geil. Ist ja mit Juve Meister geworden, oder? Ja, genau. Ich liebe Juve. Im Liechtenstein ist übrigens so jetzt. Der ist aber ein Der ist sehr sympathisch auch. Er folgt Mit sogar... nie wütend. Nein! Folgt auch nie, gell? Nein, vor allem nicht in Ist der erste Spieler, was es gibt, natürlich. Ja. Und, ja, einen anderen wollen spielen. Das ist... Nee, ich habe einen anderen wollen spielen. Ich weiß auch nicht, wieso es unbedingt dem muss spielen will. Schuss und daneben. Das ist viel. Nächster. Lass mich mal schießen. Kombiniert. Mit Belägerung. Ah, natürlich muss ich den... Habe ich das Pech, genau auf den zu spielen, der nicht steht. Ja, muss halt mal ein bisschen mehr hoch spielen. Weil der einfach jedes Kopf verliert. Und der kommt genau an. Das ist nicht schlecht. Aber ja, aber auch cool. Nein! Ich bin da der Ball! Ich hab mich so gefreut! Und da bringt er den Fuß noch dazwischen. Ja, Ja, ihr seht, ein bisschen Erfahrung habe ich schon noch im FIFA. Goal! Und kein Goal. Liebe! Ja, aber das war einfach nur Pech gewesen, weil es ist einfach ein genialer Spielzug gewesen. Wäre nicht schlecht gewesen. Und wer hat den Ball? Nein, unfair! Wieso hast du gewusst, wo ich muss herrennen? Nein, einfach nur immer Oder gut. andrücken. Nein. Wieso? Das kommt erst nicht, ja. Ja, aber nein, ich kann das so nicht. Das Schnell hoch. Oh, ich habe eigentlich viel früher Pass gegeben. Das sieht gut aus. Ich muss Goal schießen. Ja, fick dich, ich will das Goal schiessen. Eh, da nicht so primitiv Sprache. Eh da! Wieder wüste Wörter. Nein! No. Ja, nein! Wie hätte ich das einfach gemacht? Ja, wie ich schon im Ballbesitz war, hätte ich einfach weggeschickt. Oh, Das ist kein... Was? Okay, lag. Gut gemacht vom Silverlight. Ja, das hat so genial, oder? Ja, das ist übrigens Und das ist auch wunderbar. Ja, das gemeint. Ziel ist von dem, das ist natürlich unübertroffen. Ja, ich hab gemeint, es tut so wie bei dem bei der Xbox, tut es jetzt irgendwie so gefährlich rein. Und Es tut einfach immer jemand dort her. Okay, das ist schnell Skype-Blog gesehen. Okay. Auch. Also ich hab's gesehen. Ja, ich schon. Das gehört mir nicht. Nein! Gut geklärt. Und wieder eine Chance Glück vom gehabt. Simon. Versteht? Ja, also schlecht, ich hab gemeint, ich gehe viel mehr um. Ja. Nein! Okay, ja, das ist ja krass, ich finde nicht, was durchgeht. Ah, ja, ich auch nicht. Jetzt diese Dynamik in die gegnerische Hälfte tragen. Nein! Nein! Ja, klar. Das ist auch klar. Ganz falsch. Hey, das ist... Mann! Hier wird richtig gekämpft. Sie reagieren irgendwie nicht so schnell. Andrea Pirlo. Ah, weg, ja. Ja, wir haben den Ball. Auch dieser Ball von ihm kommt an. Ein überzeugender. Und? Wir haben es natürlich noch nie jemand geschafft, in diesem Spiel aus dem Goal zu schiessen. Und der Schiri hat ihn nicht berührt. Ja, das könnte was werden. Nein! Nach wie vor aufmerksam. Aber ich sehe ja auch nicht. Das ist Ja, ich- ungefähr. Nee. Und schon wieder spielt er einen Nee, genauen das ist Pass. gut. Er verteilt die Bälle heute sehr gekonnt. Ja. FIFA ist immer alles blank, dann bin ich. Drauf los und perfekt. Ah, was? Nein, aber... Ah, still! Oh, das wird der Trainer gerne sehen. Spielt sich herrlich frei. Nein, und der Buffon Was ist das? mit seiner Erfahrung hat er den locker... Durchatmen, diese wunderschön anzuschauen. Ja, Brülle, du bist... Sie ist gescheitert. Schon weg? Dieses Signal Nein. ist eindeutig. Es ist der Schlusspfiff. Ja, cheated. Also, nochmal bei mir, ich glaube bei mir, also der von 27. Minute ist der Balotelli und der andere weiss ich nicht. Der Anthony vermute ich, aber mir ist es ein paar Mal der Hernandez gewesen, dann ist der Namenlos und der Dos Santos. Ist zweimal der... Ja, zweimal. Ah, da sehen wir es noch, hä? Geh mal nochmal zu mir. Ja, der Namenlos ist der Guardado, Dos Santos, Giovanni Dos Santos, zweimal Hernandez. Bei mir ist es... Garito. Da ist es. Keine Ahnung, wie der... Ah, Ich weiß es nicht. Kenn ich. Also wenn's... Das ist das da, der links! Das habe ich noch nie gesehen. Fabio. Boah, hey. Ross hat es auf jeden Fall nicht. Okay, ja, er hat vielleicht schon... Gut, und damit ist das fertig. Ja, ich bin so der Pro. Katastrophal Ding, nein. Ich hoffe, es hat ein bisschen, keine Ahnung, euch Spass gemacht oder so und dann sagen Tschüss. Tschüss. Vom 27. Vom. Silverlight. Ade. Jo.